Ich kann die Türe und ich plädiere für einen Platz in deinem Herz, kein Scherz. Ich platuliere und bitte spaliere vor deinem Herz, kein Scherz. Wenn du aufmachst, stelle ich gleich einen Fuß in die Tür und ich sage, die Polizei ist mein Job, kann extra füllen. Ich konzipiere und moderiere diese Show nur für dein Herz, kein Scherz. Tja, ich dressiere und konditioniere über Hunde auf dein Herz, Scherz. Einmal drin verstand ich mich gleich im hintersten Eck und ich sage, Waffen weg. Widerstand hat keinen Zweck. Endlich siehst du ein, es macht keinen Sinn, weiterhin zu ignorieren, wer ich bin. Nämlich die, die dir fehlt und für dich am besten ist. Du machst während du das denkst, denkst du auch schon, das ist ein Mist, denn du hörst jetzt auf die Schnelle, nicht mal Sekt im Haus. Ziehst bei Dada dann hier runter, oh mein Gott, wie seh ich aus? Wie der allergrößte Posten, doch das ist ja ganz egal, ich komm nicht zum Häppchenkosten und auch nicht zum Mr. Wal. Ich dechiffriere und greif, programmiere schon das Passwort für dein Herz, kein Scherz, denn ich residiere und koexistiere ab jetzt in deinem Herz. Das ist ein Scherz,